So herzig. Ich liebe unsere Generation. Wir gehen heute als Pudding mit Gabeln essen in Zürich. Vor allem, wir haben so Kleider vom ZFF an, weißt du, so richtig elegant. Und dann können wir auch mit so einer Gabel am Fressen fucking Pudding. Für alle, die den Trend nicht kennen, das macht man zum Generation Z vergemeinsamen. Wir sind halt eigentlich nicht, oder? Was denkst du, wie viele Menschen kommen? Ohne Scheiß, ich glaube ein Tausiger. 1000? Ich sage, es kommen so 200 Menschen. 200? Ja. Nein, schau, da hat einen Ah doch, es Kreis. Hat schon Menschen. Es hat schon einen riesigen Kreis. Oh, Bro, ich kann Also, nicht. das ist, oh, wow. Alter, das sind hure viele Menschen. Aber wie machen wir das jetzt? Kommen wir einfach dazwischen? Bro, das sind so viele Menschen und es kommen einfach noch mehr. Nein, wir sehen aus wie so von der Presse, Alter. Cringe. Es klopfen alle auf den Ding. Scheiße, mach schnell. Das ist so herzig. Ich liebe unsere Generation. Ja, ich glaube, jetzt kann besser. 3, 2, 1. Scheiße. Schon angefangen. Bro. Einfach ein Viech im Pudding. Nein! Die Presse ist auch schon da. Ein riesiger Gabel, Kollege! Jetzt gibt es einfach eine riesige Bolognese. Oh mein Gott. Also Fazit, ich bin jetzt wieder daheim. Ich muss sagen, ich habe es wirklich sehr geil gefunden, obwohl ich recht Angst hatte am Anfang und auch währenddessen ich habe mich nicht so confident gefühlt, wenn ich einfach mit fremden Menschen anfangen zu reden. Aber das ist, ich bin so mit meiner Kollegin dorthin gegangen und wir haben auch zusammen gechillt und es hat sich trotzdem angefühlt wie so eine riesige Family. I don't know, mich hat es vor allem einfach geflasht, dass all die Menschen wegen einem TikTok sich auf der China-Wiese treffen und das sind so viele Menschen. Also das habe ich wirklich insane gefunden. Ich habe gehört, es gibt auch noch ein paar mehrere in Zürich. Ich glaube, am 5. Oktober gibt es noch eins. Also geht unbedingt her, es ist wirklich echt funny.